Ich lag und schlief, da träumte mir es. Ein wunderschöner Traum, es stand auf unserem Tisch vor mir ein hoher Weihnachtsbaum. Und bunte Lichter ohne Zahl, die brannten ringsumher, die Zweige waren allzu mal von goldenen Äpfeln schwer. Und Zuckerpuppen hingen dran, das war mal eine Pracht. Da gab es, was ich nur wünschen kann und was mir Freude macht. Und als ich nach dem Baume sah und ganz verwundert stand, nach einem gab Apfel griff ich da und alles, alles schwann. Da wachte ich aus auf meinen Traum und dunkel war es um mich. Du lieber schöner Weihnachtsbaum, sag an, wo finde ich dich?